Okay, Heimspiel. Am Hockenheimring. Und zwar wiederum bei fünf Runden. Mein Gott, immer das Benzin, ha? Mach so. Ja gut, starten wir durch. Eine Formationsrunde. Was schon wieder? Weil auf die Hand schöner. Ich brauch nicht gehen. Ich kenn mich schon aus. Vorsicht. Ab geht's. Was schon immer wieder davorzieht. Ja, sag einmal. Ja, ich seh schon, gell, die zwei Fahrzeuge sind den Lister Storm überlegen. Das ist ein Beschiss, gell? Die Schweine, die. Der Pizzini vor mir. Vorsicht, Vollbremsung. Oh, Vorsicht. Ich glaub, da muss ich ein bissel früher bremsen als gedacht. Pass auf, den schaff ich. Komm schon, geh weg da. Ja gut, ein bissel angeschoben. Manchmal muss die Gegner anschieben, gell, dass vorwärts kommen. Geh weiter, den Pizzini schaff ich normalerweise. Und Vollgas. Es geht nämlich in die zweite Runde. Scheiße, 2 Sekunden Rückstand. Mehr, gell? 2,3. Also mit die Kurven. Die sind jetzt klar. Zumindest für meine Zwecke. Nach hinten hab ich 1,2 Vorsprung. Das ist gut, gell? Aber nach vorne 2,7 Rückstand. Pizzini, wart auf mich. 2,4. Ich glaub, das ist ein bissel besser geworden, ha? Gar nicht bremsen, einfach drüber heizen. Scheiß Sonne, geh weg. Da seh ich nix mehr. Ah, ich seh schon, da geht wieder nix. Ich mein, ich bleib beim vierten Platz, ha, wenn keiner ausfällt. Da hätte man in dem Pokal ein bissel mehr erwartet, gell? Scheiße. Dritte Runden. Diesmal hab ich's gepackt, die Kurven. Aber ja, ich krieg Konkurrenz, gell, von hinten. Paar Sekunden. Und die anderen zwei sind schon da drüben, gell? Jetzt sagt er, knapp 5 Sekunden nach vorn. Scheiße. Nach hinten 1,5. Des Blöde is, ich mach überhaupt kein Bodn gut. Pass auf, gleich kommt die Zielgerade. Okay, es kannt a nei besser sei. Zumindest für mich, gell? So, gell? Vierte Runden. Der Rückstand 6,4. Ich glaub, beim nächsten Mal muss ich den Schwierigkeitsgrad a bissel oba dran, ha? Vielleicht auf 98 oder 97. Ja gut, die annern halt auf Distanz gehn. Des is des Gute. Und der vor mir hat 7,6. Also, mir wird die finster, oder was? Schaut so aus, gell? Oh. Ich dät mal sagen, da is einer in der Box drin. Wenn ich's richtig gesehen hab. Oh, der war drin. Der is drin. Der Kinch. Der Trottel tut wieder nochtanken. Des heißt jetzt, ich bin Dritter, gell? Sag mal, wird do schnell dunkel schon? Wird die wohl sein. Ein dritter Platz. Des darf zumindest einen Punkt geben. Oh, ich glaub, bissel später. Nein, es langt noch. Irgendwie um im See, gell? Und im Fall der Fälle kann's langen für den dritten Platz. Wie schaut denn aus? Ja, beim Tanken schon. Geil. Es kann vielleicht der zwote Platz werden, wenn ich Glück hab. Oh. Konkurrenz von hinten. Aber des kann ich halten. Halt des. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Ich weiß nicht, bin ich Zweiter geworden, ha? Oder Dritter? Ich bin mit Glück Zweiter geworden schon, weil die annern Deppen auftanken müssen. Na gut. Hat dem Mister Sprit ausgegangen. Sei Pech. Und jetzt hab ich vier Punkte. Allerdings kann ich nimmer Erster werden, weil's des letzte Rennen is. Okay, Leute, wir fahren in Spa, gell? Was haben wir denn da? Fünf Runden in Spa. Oh. Mache mer so, gell? Es is e ziemlich lange Streck. Okay, Buam. Großer Preis von Spa. Scheiße. Jetzt hab ich depp en Rückwärtsgang drin gehabt. Gleich mal Vierter. Geht schon mal gut los. Ein miserabler Start. Oh, schau mal, der dreht aber durch, ja, da hinten. Pass auf, der dreht auf. Der Bengel, der. Aufpassen. Voll der Schlechte. Na gut. Schön verbremst, da. Pass auf, mit durch. Der Renndirektor hat dich eben wegen deines Ausflugs verwarnt. Ja, das haben wir schon. Ja, warte mal. Der hat mich beschissen. Mache mer nochmal. Da hab ich einfach abgekürzt, gell? Und der andere hat mich zusammengefahren. Ich mein, war besser, ha, der Start. Zumindest bin ich Dritter. Allerdings die anderen zwei hinter mir. Und die sind ziemlich schnell unterwegs. Der Kinch. Pass auf, bremsen. Jetzt einmal, du Rippe. Oh, da kommt der andere. Geh weg. Wo is er? Knapp hinter mir, gell? Aber was mir aufgefallen is, denne geht ziemlich leicht der Sprit aus, gell? Schau dir mal, weg is er. Dieser Volltrottel. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Ey, da vorne schon, der fährt auch so brutal. Ja, so, Maschine, der bringt ihn um. Ein Mörder am Steuer. Hätt man die anderen, ha? Nein, noch nicht. Der Campbell und der Campbell, gell? Die bekämpfen sich. Ja, pass auf. Eine heikle Kurve. Ja, unten. Okay, ich bin zumindest Vierter, gell? Jetzt einmal. Aber ich glaub, da geht noch was. Jetzt is nämlich der Campbell dran. Ein knapper Vorsprung von einer Sekunde, gell? Scheiße, schau, da kommt der andere. Der Kinch, der holt wieder auf. Gottes Willen, muss aufpassen. Nicht, dass er mich umbringt. Scheiße, gedriftet. Oh, der Schlechte. Mit mir macht er das nicht, gell? Ich befürchte, das ist gleich vorbei. Scheiße. Die blöde Kurven, gell? Das hat mich rausgehaut. Scheiße. Ja gut. Ich darf mal sagen, das war's. Zefix. Das ist die blöde Kurven, gell? Die unterschätzt immer. Was hab ich denn? 7,6 Rückstand. Alter, ich muss sagen, wenn keiner ausfällt, dann will ich Letzter, gell? Scheiße. War nix mit der Meisterschaft. Aber ich glaub, beim nächsten Mal wieder, oder? Dann schlagen wir wieder zu. Da haben wir halt eine kleine Negativserie. Die gehört mal dazu, gell? Ja, sag einmal. Der Renndirektor hat dich Sorry. wegen deines Ausflugs verwarnt. Versuche, zwischen den beiden weißen Linien zu bleiben, okay? Mann, war keine Absicht. Ich hab mich verbremst. Am Ergebnis ändert sich nix, gell? Der Rückstand 8 Sekunden. Wobei ich mit der Streck ziemlich gut klarkomm. Außer mit der einer Kurve, wo ich außi bin. Hier weiter, nicht rütteln. Da geht noch was. Mann, das Rennen ist erst vorbei, wenn wir die schwarz-weiß karierte Flagge sehen. Vielleicht zerlegt's ja noch einen. Pass auf, da kommen sie wieder. Die gefährliche Kurven. Weil die muss man ziemlich weit außen anfahren, gell? Und innen durchziehen. Da mein ich, haut's hin. Da vorne haben wir 14 Sekunden Rückstand. Ja, sag mal. Jetzt hätt ich fast noch draht. Okay, es geht jetzt in die vierte Runde. Die vorletzte. Und ich hoffe immer noch, dass den anderen zwei der Sprit ausgeht. Dann könnt ich vielleicht noch Vierter werden. Ja, Vorsicht. Und gleich kommt wieder die Mutter aller Kurven. Vorsicht, da kommt schon. Hätt er da abbremsen und innen durchziehen. Ja gut, ich glaub, das war schon mal in Ordnung, oder? Wie schaut's denn aus? Oh, 21 Sekunden. Wird immer schlimmer. Ich weiß ja nicht, gibt's eine gute oder schlechte Blamage? Nicht, oder? Bleibt ja ziemlich gleich, oder? Vorsicht und bremsen. Weg das. Muss ich bei der vorn bremsen. Dann komm ich schön durch. Do kann draufhalten. Das is wurscht. Und es kann e neie persönliche Bestzeit werden. Do kann ich unter 2,20 kommen. 2,18, jawohl. Und jetzt sin mer in der letzten Runden, in der fünften. Und die anderen zwei Hamperer vorn noch, gell? Scheiße. Vielleicht auf die letzten Meter, gell? Dass ja immer wieder der Sprit ausgeht. Ja, mir sagen, die Punkte werden mer wieder Vierter, ha? Wenn überhaupt. Oder Fünfter. Und da hinten nochmal, das letzte Mal. Wieder vorbremsen und innen durch. Nach außen und da auch innen durch. Weg das. Und der Erste ist durch Ziel durch. Jetzt ist natürlich die Frage, wer Erster war, gell? Wart einmal. Zieh einer. Ja, der muss sagen, alle sind durch, gell? Scheiße. Ein unglücklicher letzter Platz. Und da bin ich. Mit 0 Punkten. Na, schau hin. Bin Fünfter geworden. Das war's dann für heute. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Ich hab meine Ehre gerettet, sag das. Grad Vorletzter geworden. Ein technischer Defekt, ja gut, soll mir recht sein. Und in den Punkten bin ich Vierter geworden. Der Piccini hat gewonnen schon. Der Schlawiner. Meine Leistung hat gelangt, ja gut. Scheiß drauf. Was soll das sein? Ja gut, da bin ich gescheitert. Allerdings fahren wir beim nächsten Mal dann den Formel RSR Rookie Cup. Bis dann und Servus.